Der Hund mit dem nahezu unaussprechlichen und langen Namen wird auch Little River Duck Dog, einfach Nova Scotia Retriever oder Toller genannt. Er ist der kleinste der 6 Retriever-Rassen und stammt von der Halbinsel Nova Scotia, die im südöstlichen Kanada liegt. Dort gilt er als Nationalhund. Geschichte und Herkunft des Nova Scotia Duck Tolling Retrievers. Man ist sich nicht ganz einig über den Ursprung und die Vorfahren dieses Hundes. Eine der Annahmen besagt, dass er wahrscheinlich vom holländischen Kooikerhondje abstammt und mit Auswanderern über Holland nach England und weiter nach Nova Scotia in Kanada gelangte. Eine andere Theorie behauptet, dass die dortigen Indianer Füchse beim Anlocken der Enten beobachteten und daraufhin begannen, Hunde zu züchten, die Füchsen im Aussehen ähneln und auch das sogenannte Tolling, das spielerische Anlocken der Enten, erlernten. Dabei unterstützt der Jäger das Tolling seines Hundes, indem er aus versteckter Position heraus mehrmals einen Stock wirft und apportieren lässt. Durch das spielerische Hin- und Herspringen des Hundes am Ufer werden die Enten neugierig, schwimmen ans Ufer und werden geschossen. Die weitere Aufgabe des Tollers ist es nun, das getötete Federvieh aus dem Wasser zu apportieren. Ob Indianer oder Einwanderer den Toller zuerst züchteten, lässt sich nicht abschließend klären. Als gesichert gilt nur, dass auch Einwanderer schon im 17. Jahrhundert Füchse beim Tolling beobachteten und mit der Zucht des Hundes begannen. Sicher ist auch, dass man um 1860 eine Wavy-Coated Retriever-Hündin mit einem Vorläufer des Labrador Retrievers kreuzte und damit den Grundstein für die Rasse des heutigen Nova Scotia Retrievers legte. Später wurden noch Cocker Spaniel und vermutlich Irish Setter eingekreuzt. 1980 betrat der erste Hund dieser Rasse in Dänemark europäischen Boden. Alsbald verbreitete sich der Nova Scotia Retriever auch in Schweden und Finnland. Die Anerkennung durch die FCI erfolgte 1981. Der erste Wurf eines Tollers in Deutschland wird auf das Jahr 1996 datiert. Erscheinungsbild des Nova Scotia Duck Tolling Retrievers. Rüden sollten laut Rassestandard eine Widerristhöhe von 48 bis 51 cm erreichen und die Größe der Hündinnen ist mit 45 bis 48 cm festgelegt. Das Gewicht darf dabei je nach Geschlecht zwischen 17 und 23 Kilogramm liegen. Der Toller wird zwischen 12 und 14 Jahre alt. Sein langes, wasserabweisendes Haarkleid besitzt eine dichte und weiche Unterwolle, was ihn für das Apportieren aus eisigem Wasser besonders geeignet macht. Manchmal ist das Fell auf dem Rücken gewellt. Dabei sind verschiedene Fellfarben in den Nuancen von rotbraun bis orange möglich. An Brust, Pfoten, Rutenspitze oder Nase trägt der Nova Scotia Retriever weiße Abzeichen. Nase, Augenlider und Lefzen sind schwarzbraun oder fleischfarben. Die mittelgroßen Ohren des Hundes sind dreieckig und weit hinten am Schädel angesetzt. Wesen und Charakter des Nova Scotia Duck Tolling Retrievers. Hunde dieser Rasse besitzen ein hochintelligentes, ausdauerndes und sensibles Wesen. Der Toller verfügt über einen ausgeprägten Spieltrieb, schwimmt und apportiert für sein Leben gern. Typisch für ihn ist seine Schnelligkeit. Manchmal zeigt er einen ausgeprägten Hütetrieb, was für einen Retriever eher ungewöhnlich ist. Er kann auch von Hundeanfängern gut gehalten werden. Durch seinen ausgeglichenen Charakter eignet er sich sehr gut für die Haltung in einer Familie mit Kindern. Auslauf und Pflege des Nova Scotia Duck Tolling Retrievers. Diese quirligen Hunde sollten nur in die Hände von aktiven Menschen geraten, denn sie benötigen viel Bewegung und interessante Aufgaben. Ideal sind neben regelmäßigen Spaziergängen auch Apportiertraining und Hundesport. Berücksichtigen muss man, dass der Nova Scotia Retriever jede Chance nutzen wird, um seiner Schwimmleidenschaft nachzugehen und dabei kein Gewässer zu kalt oder zu dreckig sein kann. Die Pflege des Fellkleides ist sehr einfach. Hin und wieder sollte das etwas längere Haar gebürstet werden.